herzlich willkommen bei Wetter Online. Viel Sonne und wenig Regen, für viele ist das perfekte Sommerwetter. Doch die Böden sind mittlerweile knochentrocken. Am Sonntag gibt es eine Ladung Wasser für alle, danach wird es rasch wieder sonnig und auch sehr warm. Am Samstag wird es etwa südlich einer Linie von Köln bis Berlin nochmal über 25 Grad warm. Dort ziehen ein paar Schleierwolken durch, die die Sonne milchig erscheinen lassen, aber kaum etwas am freundlichen Gesamteindruck ändern. Ein paar tiefere Wolken, die die Sonne richtig abschatten, sind im Nordwesten unterwegs. Etwa vom Emsland bis zur Ostsee bringen sie ab und zu Tropfen. Am Sonntag breiten sich über das ganze Land kräftige Regenfälle aus. Vor allem im Übergangsbereich zur Warmluft entwickeln sich starke Gewitter. Zum Teil sind auch Sturmböen möglich. Dabei scheint vormittags in München noch länger die Sonne, nachmittags könnte es in Hamburg schon wieder auflockern. Am Montag ist es bei einem Wechsel aus Sonne und Schauern verbreitet um oder gar unter 20 Grad kühl. Am Dienstag geht es schon wieder aufwärts und am Mittwoch kann bei viel Sonne schon wieder die 30-Grad-Marke geknackt werden.